Goedemorgen alle. Welkom deze schönen morgen zu diesem Gottesdienst. Wir werden abstehen und wir werden unseren Gott preisen. Nichts von uns kann schaden, nicht eine Wand, du brückst dich alle du brückst dich du. Die Vieren fast gebangen, durch deine Gnade von all die Kehren an, die fallen an. Du rufst mir ut i dort grad, du rufst min nären dort lägg, du rufst min nomen en min hart dort lägg. Din löv är skratta, din löv är störka, din löv är vakt mig, och vakt mig, och vakt mig har. Din löv är skratta, din löv är störka, din löv är vakt mig, och vakt mig, och vakt mig har. Celebreren doen dat hij ons koning wordt. En de geschichte is nog nog interessant wanneer je lezen doen. Jezus kwam met een burger in de stad na. Ik weet niet hoe hij niet op eens met een pier had kunnen. Maar dat wordt al zijn nog altijd stad was er worden. Maar een burger, die geloof ik, meint nog nog vrede. Je weet niet, dat er nog zo kalmalo, die merkt niet veel van zich. En hij kwam in de stad na en die mensen die worden wild. En we kunnen zeggen, Jezus wordt famous, of hij leidt zich toe famous meer, wat hij dan niet hoort. En de mensen vroegen werden opgericht wie eerst het bloos en ze zeiden dat is de profeet wat al lang had zal komen, dat is de radar voor deze wereld en de mensen werden opgericht. Ik lees mir in viele Bilder en social media weer alle vol, ik lees hashtag boero. En dat we bloos zeggen, fan doen zo. En wat mij nog interessant is van deze burger, Jezus hij zei tegen zijn jongeren, 2 Stück von dieser so guten Bürger holen, das sage ich nicht wer. Ich stelle mir so vor, Thomas und Judas, hier war es, das bis vor allem 4 Stück.
En daar zit dan een paar blijk doorgaan en du längst du wat er stuen. Meer? Waarlijk, ja, oké. Bus goed hoel, nee. Waarlijk hat stellen sie sich den, nee. Wem's wieder? Ja, er wieder, nee. Sag mal noch von der, und die was mit Präger Töpel paar Jahre geschafft haben, und verschiedenste Wände hier sein oder beim Sei mehr. Erstmal du ein paar blijk durchhauen, du ein Stück Chor, nehmen die da, ganz fehlt die. Ja, du das ja, ich weiß nicht, ne. Einer, wie sagt Leute Thomas, der ging zu Pomeram, vielleicht krieg ich einen, der baffelt von den Börder gleich hängen in der Bark. Wer weiß, ne, ich war da vielleicht mal bleiben, und du in den Zirkel stunden, wo die vorbeigehen. Ja, dat was interessant gegaan als de Börder gekommen ist. Nicht ganz so möglich gewesen, über diese Geschichte. Na, das ist meine Versatung. Keine wird, glaube ich, anders sein, aber das ist meine. Und das ist interessant, gleich lang nur dem. Wir sind so mutig und trachten sich Messer aus, dass Jesus kann auf ihre Kleider gehen, dann wird er frei vorbei. Es als die Menschen, die so diesen Schein abheben deuten, dann bei allen sind merken dort. Fut mit denen hier. Die wollen ihn hier nicht mehr, ne? Und weißt du, was ist so passiert von der ersten Tag nach Kreuzestag? Jesus, wir haben wohl mit einem belebt und wir sind mutig. Stützt sie wieder, rutscht uns die Freude drauf. Weißt du, wir gehen mal näher. Und weißt du, sie sehen, sie sollen im Tod merken, und das wird passieren dort. Viele Menschen, die diese Werk, die eten bloß wird Fleisch, leben herrlich vor den Himmel in der Kirche, diese Werk fahren sie einmal. Und dort ist vorbei ist, merken sie, Jesus war da tot und wollen sie nicht mehr in ihr Leben haben. Die das vielleicht nicht mehr eten, aber wir dürfen nicht mehr andere Dinge. Wir kommen sind nach Taub, wir preisen und loben Gott, der gewirkt und kämpft gegen uns, haben mit verschiedensten Menschen zu dealen, und dann rutscht uns Jesus mit so rauf und dann kämpft uns Fleisch über dealen. Ne? Das ist nicht fern so. Weil wir Jesus von der anbeten, aus unseren König, weil wir am Loben und Preisen, aber nicht bloß von der Morgens. Er soll König sein in unser Leben, alle Wege, wo wir gehen. Amen. Amen. Die sind eingelugt Freitag, klagt hier ins Morgens, Jesus dit im Gottesdienst, sie wollen Abendmahl haben, wollen Jesus sein Kreuzung plus zelebrieren hier mit ihnen Taub. So, die sind eingelugt Freitag, klagt hier dafür. Weil wir noch beten. Ich möchte vorher danken dir von der Morgens, dass wir können in dein Haus Taub kommen. Er das dein Tempel. Und mein Verlangen ist, dass wir bis Preis wird abgehoben worden von dir und die. Herr, wir wollen Hosanna ausschreien zu dir, Herr, wenn du bist uns König und du hast uns gerat. Herr, wir loben und preisen dich, dass du dort wellens wirst. Dein Sinn zu schenken und dass dein Sinn dort ewig hat, für uns zu gehen, so dass wir nicht dürfen gehen. Und du dadurch haben wir ewig Leben. Dankeschön dafür. Und Herr, Jesus, ich lade dich an, in diesem Moment, komm rauf von der Morgens in unser Mädchen. Schauf in unser Hort. Rieh uns an, dass wir würden bewundert worden und erstaunt worden, wie die bist. Und dass wir würden verändert worden. Herr, in jeder Nöte, was hier von der Morgens bin, als das physisch ist, körperlich, säulisch, was immer das ist, bitte ich, dass die Nöte wird gefällt worden. Und ich will alles, Herr, dass die nun wird hochgehoben worden, was hier von dir wird passieren. Amen. Death is beaten, you have rescued me. Sing it out
light shined among us, His glory revealed. Living He loved, dying He saved me, buried He carried my sins far away, rising He justified freely forever. One day He's coming, oh glorious day, oh glorious day. One day they led Him up Calvary's mountain. One day they nailed Him to die on a tree. Suffering, anguish, despised and rejected, bearing our sins, my Redeemer is living. And the hill nation stretched out on the sea, and took the name for me. Living He loved me, dying He saved me, buried He carried my sins far away, rising He justified freely forever. One day He's coming, oh glorious day, oh glorious day. One day the breakers must see Him no longer. One day the storm rolled away from the door. Then He arose over death He had conquered, and now He's ascended, my Lord evermore. Death could not hold Him, the grave could not keep Him from rising again. Living He loved me, dying He saved me, buried He carried my sins far away, rising He justified freely forever. One day He's coming, oh glorious day, oh glorious day, oh glorious day. One day trumpets will sound, for it's coming. One day the sky with His glory will shine. One wonderful day, my beloved will appear. My Savior Jesus is mine. Living He loved me, dying He saved me, buried He carried my sins far away, rising He justified freely forever. One day He's coming, oh glorious day, oh glorious day, oh glorious day, oh glorious day. Jesus, we danken dir, dass du hier bist mit uns vandaag morgens. God, ons heel is die over te roepen met ons prijs. We geven die alle eer. Du bist goed. Neem dit lof aan. Oh, we komt dit. Zo is el principio. Tuya es la eternidad. Llamaste
moriste por mis fracasos, llevaste mi culpa en la cruz, cargaste en tus hombros mi paz, me acerco a ti. ¿Qué puedo hacer? ¿Qué puedo decir? Te ofrezco mi corazón completamente a ti. Salvación, camino, tu espíritu vive en mí. Declara en tus promesas, me acerco a ti. ¿Qué puedo hacer? ¿Qué puedo decir? Te ofrezco mi corazón completamente a ti. Aquí estoy con manos alzadas, vengo, pues tú todo lo diste por mí. Aquí estoy, mi alma a ti entrego, tuyo soy, Señor. Con manos alzadas vengo, pues tú todo lo diste por mí. Aquí estoy, mi alma a ti entrego, tuyo soy, Señor. Tuyo soy, Señor. ¿Qué puedo hacer? ¿Qué puedo decir? Te ofrezco mi corazón completamente a ti. ¿Qué puedo hacer? ¿Qué puedo decir? Te ofrezco mi corazón
every chain, to break every chain. All sufficient sacrifice, so freely given, such a price, brought our redemption, heaven's gates, sing wide, we sing. All sufficient sacrifice, so freely given, such a price, but our redemption, heaven's gates, sing wide. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. And there is power in the name of Jesus to break every chain, break every chain, break every chain. There's an army rising up. There's an army rising up. And there's an army rising up. To break every chain, break every chain, break every chain. To break every chain, break every chain, break every chain. Power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. Break every chain, break every chain, break every chain. Break every chain, break every chain, break every chain. Come on, bless it off. Let it off. Nomen deze dat is goed. Oh, de skip is erbij. Oh, de krankheid te huil. Oh, de blikken de nieuw op te meer. Oh, de dood van de oor op te meer. Oh, the worry. Oh, the doubt. Oh, fear. Depression. Oh. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, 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 break every chain. There's an army rising up. Come on. There's an army rising up. There's an army rising up to break every chain, break every chain, break every chain, to break every chain, break every chain, break every chain. Come on, who's the army? Who's the army? Is an active. Rise we up. Show we up as een armee. Weet je dat we gaan noemen? Dat is even alle noemen. Die noemen is Jezus. Maar we ons einig waren met Jezus, dan hebben we de noemen Jezus gebracht. En die noemen, dan maar alles spreekt. En die noemen, dan kan eigenlijk vrij worden. En die noemen, dan kunnen de dingen van ons afvallen wat ons hinderen. En die noemen kan we gebruiken, want ons wordt geen ons kamp.
am Tod von Jesus kam, dann haben wir den Nomen brauchen. Das ist ein Nomen, was wir brauchen können, und sie Nomen ist Jesus. Und wie sahen der Armee, wie stoßen ab aus einer Armee, aus einer Kirchstube, aus einer Armee, und wie fährten jene diestre Mal. Wir nehmen Autorität an, wir nehmen Lohn an, wir nehmen die Menschen an für Jesus. Wir lohnen an für Jesus, aber wir nehmen immer mehr an für Jesus. Wir sind erst eine Armee, die sagt, an den Namen Jesus, dann habe ich Sieg. An den Namen Jesus, dann kann ich das tun, dann kann ich frei werden. An den Namen Jesus, dann will ich nicht mal gewonnen sein. Aber da muss ich vorstellen, wie gesagt, frei, die Kirchen sind gewonnen. An den Namen Jesus, Halleluja. In den Namen Jesus, erst das ist frei. Wenn ihr das annehmen, wenn ihr die einig warst mit Jesus, dann lasst ihr frei. Halleluja. Dann kannst du frei werden von Sinn, von frei werden von Video, von den Hort, was der schwer ist, wenn ihr die einig warst. Dass Jesus ist der Rader, er ist der Helfer, er ist der, was uns raten wird, er ist der, was uns frei machen wird. In den Namen Jesus. Gebt den Herrn einen Applaus. Er ist gut. Amen. Er ist gut. Amen. Amen. Je kan je doel sagen. Amen. Er ist gut. Er ist ein guter König. Sie, von dir dann zelebrieren wir Palmsonntag. Wir denken an was Jesus nennt, so aus Orlando sein, er kam ab dessen Bruder und da wird einfach so, er muss auf den Bruder kommen, nicht? Da wird ja so geprophezeit, er kann nicht mit der Fähne Piet kommen, er muss mit dort, wir sagen einmal, der Bruder, der kann nur stiefgenackig sein und der lässt sich einmal nicht so reich leiden, nicht? Aber er muss ab den kommen, wenn es dort wird geprophezeit wird. Aber wenn wir denken dann an Jesus, er kam dann und er erklärt sich als er wird der König. Die Menschen, sie freuen sich, nicht? Sie freuen sich, nie kommt der König, nie wo wir mal frei waren in uns Land, nie wo mal eine andere Regierung dann kommt, nicht? Nie wo nicht mehr, wir denken, ich schaue da, wie so wird Pan und Pri und PDD und das da, so lange hat Pri wieder gewasen, nicht? Nie wird mal Pan ankommen, deshalb wird der König, nicht? Das würde sein, und man haben sie sich in so einem Kartschutz, so sei es, sie wissen, dass wir ein König, oder wir ein anderer König, als was sie erwarten dann. Sie dachten, der würde etwas von irdischen Dingen frei machen. Aber heute kommen wir an, was uns viel wichtiger wird, dass wir wollen frei werden, innerlich. Dass wir innerlich wollen frei werden, du wirst kommen. Dass wir wollen frei werden von das Gesetz. Wir wollen frei werden von Opfern. Aber heute wird sich hingeben, außen Opfer. Dort, wo wir heute kommen. Und heute gibt sich hin, außen Opfer. Man, ich kann mir nicht, heute soll vielleicht von der oder dann, wenn einer ein Series stark predigen hat, dann denkt einer an Wort will er an dessen Sonntag predigen, Wort will er den nächsten Mal und so wieder. Aber ich wollte das nächste Mal, ich will wissen, wo das Jesus kam und heute das verfallen hat. Das gesagt, und wie du das gesehen hast, wenn heute das gesagt, was heute das verfallen hat. Heute kam und heute das verfallen. So, wie weit nicht heute ist der König? Da wir einmal angeschmiert, wenn wir denken, so, er wird lieber sagen, ein anderer König sein, als was er ist. Weil er ist. Wir denken, so, er wird das Land, sie wollen das Land haben frei machen. Und ich denke, ich komme das Gedanken an. Das Gedanken, dass wir wollen ein Land haben, wir wollen ein besseres Land haben. Amen. Und unser Land soll besser werden. Sie, aber weißt du, wo er will, dass unser Land soll besser werden? Da will er durch mich und durch die. Er hat in der Regierung angesagt, aber er will haben, dass die Kirche, die soll so dreist sein und die soll das Land annehmen. Und dadurch wird eine andere Regierung abstehen an uns. Da werden die Menschen verändert worden. Und dort wird eine andere Regierung sein. Wir beten vielleicht einmal, die Präsident soll mal anders. Aber weißt du was, wir sollen noch viel Dollar verbeten, als dass eigentlich ein Beruf sein. Das Evangelium zu verkündigen, dass wir einen Beruf sein, wer Jesus ist und dass wir gehen so aus Jesus. Dann wird wir auf einem sein, der Lohn verändert sich, unser Stab verändert sich, wenn wir würden so sein, so aus Jesus ist. Und wir haben verdraht mit unsere anderen Dinge, wir glauben, was uns wichtig sind und was aber nicht wichtig sind, so wichtig. Die einzigen Dinge sind wichtig zu tun im Leben. Aber Jesus sie nun verbreiten ist das Wichtigste. Dort wird er sagen, das gut und das tut die. Und das wird die so tun. So von dir, wenn wir denken dann an wir fährten unseren Kaumf, wir sind das in Sirius Band, wir wollen den Kaumf gewinnen. Ich Präsident der Trägerig, dass er uns das Bereitschaft gegeben, damit wir können gehen
den so tun gehen, wie kann den Kampf gewinnen. Er hat das Bereitschaft gegeben, er hat uns diese Rüstung gegeben. In vielen Sinne reden wir von Dingen. Von der will ich noch ein anderes Ding anrühren, dort ist es, ich will meine Botschaft zu stützen an. Fährt ihnen Kampf in Nomen Jesus. Sie, wenn die den Nomen Jesus brauchen an den Kampf, dann wirst du gewinnen. Er hat uns einen Nomen gegeben, das ist sein Nomen. Und an den Nomen kannst du brauchen, um den Kampf zu gewinnen. Vielmals dann hast du einen Kampf an uns. Wir wissen nicht, warum wir nicht gewinnen. Wir denken vielleicht nicht an, dass er hat uns einen Nomen gegeben. Und den können wir brauchen, und dann können wir gewinnen. Wir sind lange nicht so genug, dass wir daran denken, dass wir an einem Kampf sind. Wir sind so gemütlich in uns Land, wir sind so geloten, wenn durch viele Trouble sind in uns Land, aber danach in unserer Kolonie, wir sind so geloten, wir sind noch so friedlich. Wir denken vielleicht nicht an, dass es ein geistlicher Kampf geht, danach an, wenn es eben so friedlich ist in unserer Umgebung. Du geht ein geistlicher Kampf an. Und der geistliche Kampf ist viel gerade als die Gläubigen. Weil du hast so eine große, düstere Macht, die will hier so herrschen. Aber du hast noch eine größere Kraft, den sie nun als Jesus Christus. Und er will hier herrschen mit seinen Geist. Und er will hier sein, an unser Meer, an unser Leben, und durch unser Leben. Und dort, wo wir hier taub kommen, und dort, wo wir excited sein, dass er kommt predigen. Weil ihr von den Nomen Jesus, dann kann ich nicht übertrieben. Man einmal geht uns das übertrieben, vielleicht ein bisschen schein. Nicht uns geht das alle noch mal schein. Das übertrieben. Ich will es glauben. Meist allem geht das schein. Noch mal denkt das übertrieben. Aber weißt du, wenn wir predigen, wenn ich den Namen Jesus, dann tue ich nicht übertrieben, wegen den sie nun, alles muss sich bei. Alles muss sich bei. So, ich kann nicht übertrieben, wenn ich ehrlich was das dort sein. Ich habe einen Pastor, der sagt, dort so wie ich gleich, dass er predigen wird. Wegen dann können wir noch mal Dinge, noch mal Kraft mehr. Wegen in den Namen Jesus, dann habe ich die Dinge euch mehr, wegen die sehen euch, das ist gut. Und so, das wird mir auch gesagt, in den Namen Jesus, dann habe ich Dinge gut mehr. Und danach haben wir größte Gott, als Jesus sagt, dass wir die kennen sind. Die können haben wir gerade sein. So. Wir freuen uns dafür, Amen, dass du hast den Namen Jesus. Das ist ein Nomen Jesus. Ich bin excited von der Samar, dass ich gehen kann. Ein klein bisschen von der Wort Matter und von den Nomen Jesus. Wir wollen uns beschäftigen mit denen. Wir wollen sein, wo die Menschen den Nomen Jesus brauchen. Und wo das verändern die Umstände. Das verändert unsere Umstände. Das verändert ihre Umgebung. Und das, was wir wollen den Nomen Jesus brauchen, damit unsere Umgebung verändern wird. Das soll verändert sein. In Apostelgeschichte 4, Vers 12 sagt es steht, und du hast auch, das keine Radung, willst uns Menschen als unter den Himmel, das kein Nomen gegeben, durch den wir können selig werden. Du hast keinen anderen Nomen gegeben, durch den wir keine Radung finden und durch den wir können selig werden. Sie Radung fängen dort aus unsere Sinnenvergebung und so weiter. Selig worden, dort erst, dass wir können frei werden, wir können gesund werden und so weiter. Dort, wo wir einmal denken, wir sind selig worden, das bringt uns nicht den Himmel. Das bringt uns, dass wir Radung haben. Aber weil hier ist das so fern hineingedacht, was ich so sage gleich, dass hier haben sie, sagen sie, du hast keinen anderen Namen, durch den wir können geraten werden, dort ist durch den Namen Jesus. Wir machen alle durch den Namen Jesus, machen wir geraten werden. Du hast keinen anderen Namen, durch den wir können geraten werden, als Jesus. Ich habe einen Freund, heißt ein Pastor, er ist mein Freund, wenn ich einmal nicht persönlich kenne. Weil er hat einmal gesagt, dass du wirst kein anderer Namen aus dem Namen Jesus, durch den sie können geraten werden. Dann wird bald Amenazas gekommen in seine Familie. Wegen er hat gesagt, du wirst nicht ein anderer Namen aus dem Namen Jesus. Und das passiert in unseren Umgebungen. Das passiert hier in unseren Ländern rum uns. Wir glauben vielleicht, das passiert da und so vielleicht in einer anderen Welt, aber das passiert hier in unseren Ländern, hier in Mexiko, in den Estados Unidos, in Kanada. Das passiert da. Wenn wir in Brücken sein, das ist kein anderer Namen als der Namen Jesus, dann sagen sie, die wollen wir das doch zur Zeit bringen. Wegen wir wollen doch machen. Den Namen Jesus haben sie noch von immer wollen. Als den Namen Jesus abziehen, wollen sie den zur Zeit schaffen. Von der wollen sie haben wir den Namen Jesus zur Zeit schaffen, aber die wollen den keinmal zur Zeit schaffen können. So, wenn wir uns lieber einig waren, und wenn wir den Namen Jesus brauchen, wegen der erste Johanna. Amen? Wegen der erste Johanna. So, wir sollen immer weiter daran denken, der erste, der wird ans Rat, halt im Frühmarkt. Der erste,
Und das ist deswegen ist es wichtig, dass wir uns unser Gott stellen. Dann. Jakobus 4, Vers 7 sagt es das. Also, unser Staltchen Gott, Staltchen je in dem Beisen Feit, dann wird er von ihnen verschwingen. Sie, was sagt er? Wir sollen uns unser Gott stellen. Was meint er? Wir sollen uns unter den Gehorsam von Jesus tun. Wenn wir uns unter den Gehorsam von Jesus tun, dann gibt er uns Autorität, dann gibt er uns Leben. Dann sagt er, dann gebe ich die Macht, dann kostet je in dem Beisen Feind und dann wird er verschwingen. Eine andere Übersetzung sagt, dann wird er von die Wahrheit ran. Sie, das wird passieren. Und ich was den Namen Jesus brauchen. Wir müssen uns bis einig werden mit unserem Gott, was im Himmel ist. Wenn wir uns mit denen einig werden, dann können wir diesen Nomen brauchen, der über alle Nomen ist. Philippa 4, Vers 2, Vers 9 sagt es, du wegen, hat Gott uns auch gehoben, und ihm einen Nomen gegeben, der über alle Nomen steht. Ein Nomen von Jesus sollen alle Knien im Himmel und auf der Erde und unter der Erde bieten. Und alle Zungen sollen zu Gott seine Ehe bekennen, dass Jesus Christus ist der Herr. Sie, was sagt er? Die sollen sich alle bieten an den Namen Jesus Christus. Alle Menschen wollen bekennen, dass du als ein Herr, das ist Jesus Christus. Und sie denken, es ist die will von dir, aus die was Jesus bekannt, aus die was Jesus sein, dass sie nun als über alles, die von dir bieten, verarmen, die auf die Knien sein, dass Jesus ist der Herr. Die kostet von der dann oder die kostet Luther, wenn Jesus ist kommt, dann wirst du die bieten, aber dann wird er zu Lut sein für die. Aber von der, wenn die bieten, das ist für Jesus und die sagt, ich glaube, dass die Nomen als über alle Nomen ist, dann passiert dort, dass die einig geworden mit Jesus und dann wird die dort Luther, ich kann mal nicht Leute, dass die nicht Eier hast, wenn sie hast von der gesagt, an den Nomen Jesus. Wenn die von der sagst, an den Nomen Jesus, dann bist du gerat, dann bist du frei gesagt von der Sinn. Halleluja. Wir merken das so viel und so schwer, wenn wir uns bis einig waren, dass Jesus, was Jesus sagt, als Wahrheit, dann bist du gerat. Wenn du bis die einig warst, dass es Wahrheit, dann bist du gerat. Das ist lange nicht so schwierig, als was wir uns merken. Wir haben so eine lange Regeln gemerkt, von wo die mal gehen bekennen, wo die mal, du sind alle Tiden sind, wo wir mal gehen Dinge fixen, einer mit den anderen. Aber du hast eine Zeit, wo wir sein, was wichtig ist, dass wir das von dir erkennen, dass Jesus, der ist mein Herr. Der ist mein Herr. Und wir wollen unsere Zunge brauchen, zum Anbekennen. Sie Jesus hat gesagt, dass du eine Zeit kommen, dann wird je Kraft haben, dann wird der Heilige Geist abgehen kommen. In Apostelgeschichte 1, Vers 8, das erste Part, da sagt es das, dann wird der Heilige Geist ewig kommen, wird, wo je Kraft kriegen und wir wollen meine Zeugen sein. Heute seht ihr, der Geist Gottes wird kommen, wir weiten dort, nur dem wird heute sein, der wird nach wenn der, dann kommt der Geist Gottes und der fällt dann an und sie haben die Kraft von dem Geist Gottes, der wird anhören und sie werden Beruf, wegen sie haben Kraft. Sie, wenn wir Kraft haben, dann können wir Beruf sein. Ne? So ist es doch in unserer Welt, wenn wir weiten, die Menschen haben viel Geld, wenn sie dort sein, dann weiten sie haben sie Kraft. Wenn unsere Welt beweist sich mit Kraft, indem sie Geld wiesen da. Und hier oben, wir können jede Person, du brauchst nicht Geld haben, du brauchst nichts nicht haben, aber glauben an den Namen Jesus, dann hast du alles, was dir fehlt, dann kostet die Dinge tun, dann kostet die Dinge gewinnen. Die Kraft von den Heiligen Geist, die fehlt uns immer weiter in unserem Leben. Die fehlt uns da. Wenn wir diese Kraft haben, dann können wir vorwärts gehen. Und ich glaube, wir sollen uns das Vierten sein, ich habe den Heiligen Geist. Warum würde ich nicht sagen, ich habe den Heiligen Geist? Ich habe Kraft. Ich bin ein Zeug. Ich habe Autorität. Sie, wenn wir das glauben, dann, wir uns diese Dinge immer weiter repeaten, dann. Sie, wenn die würden Notes nehmen, die würden diese wieder, würde mit einem Haus nehmen, die würden an den Weg checken, was haben wir gehört, und die würden diese wieder umwandeln. Dann würde ich auf uns wirklich antworten, dass die Kraft haben. Dann würde wir das antworten. Aber vielmal dann an den Weg, dann beschäftigt mit anderen Dingen und verjäten von dem Wort Gottes. Das ist nicht, dass wir einmal ganz verjäten, aber wir verjäten viele wichtige Dinge von dort. Und dort bewegen wir uns nicht stark sein. Aber wenn wir diese Dinge uns immer sein, dann wollen die Wahrheit zu uns. Dann fangen wir dort an, nannte predigen an uns. Sie, Jesus sagt in Matthäus 28, Vers 18, sagte, und Jesus sagte an, mir ist alle Gewalt gegeben im Himmel und auf der Erde. Dann gut nicht, nur der fällt ja von
von der Welt. Merkt am der Lehrlinge und deupt dann an den Nomen vom Vater und Sehen in den Heiligen Geist. Lehrt an alles zu tun, was ich ihnen befohlen habe. Und verlot ihr darauf. Ich sie immer beigehend, aber ein von dieser Welt. Sie hier Jesus, er jaft uns Versprechen. Er sagt, erstlich sagt er, du sollst gehen, du sollst Menschen lehren, du sollst Menschen sein, was Jesus gelehrt hat. Er hat uns ein Lehrbuch sozusagen hingelassen. Er hat uns das Evangelium gegeben, um seine Wahrheit leben. Und dass wir können Menschen gehen und sagen, das sollst du leben. So ist Jesus dort. Und wenn dieses dort leben darfst, dann sollst du gehen, dann wollen die Menschen, dann kannst du die lehren, und dann wirst du die Menschen nach Jesus bringen. Und all diese Dinge wollen passieren. Und sage ich da, und dann, ich will bei dir sein, für immer. Ich will immer bei dir sein, aber in ein von der Welt. In Lukas Kapitel 10, Vers 19, hier sagt Jesus das. Kijk einmal, ich habe ihnen Kraft gegeben, ab Schlangen und Skorpionen Ramm zu kleinen. Und über den Feind seine Gewalt zu stoßen. Und jemand wird nicht schuden. Hier ist bei diesem Vers ein kleines Stück uns konzentrieren und was hier sein wird. Sie sagt hier, weil wir sagen, oh, das seht ihr zu den 12 oder zu den 70 und so. Heute seht ihr zu all die. Luther sagt, dass immer war, dass erst zu all die, hat er das gesagt. Wenn wir denken dann, heute sagt er, ich habe Kraft gegeben, abschlagen, wir wissen, was das meint, nicht? Das meint, ab so tun in seine Engel, seine Gäste, was immer, oder ab Skorpionen. Mir ist es interessant, dass er das hier zweimal abnahmen hat, ab Schlangen und ab Skorpionen. Weil diese Hand, was er, glaube ich, gewollt uns lehren, ist, dass er ab verschiedensten Wegen, was er uns angerät. Einmal aus einer Schlange, einmal aus einer Skorpion. Eine Schlange ist uns sehr jeden an. Viele von uns gleichen nicht Schlangen. Ich gleich nicht Schlangen. Ich gleich überhaupt nicht Skorpionen. Aber Skorpionen, das sollen wir vielleicht nicht so fährten in unserer Umgebung, nicht? Aber die können auf einem Stach hier sein in unserer Umgebung. Und die können uns auf einem Stach bieten. Sie nicht, weil das sein, wir können über so tun herrschen, aber einmal, wenn ein Skorpion, der kommt und der will uns anbieten, der will uns specken. Er kommt zu stitten, er will uns zu stitten bieten. Sie einmal, dann habe ich nicht an gedacht, dass der Skorpion, der wird kommen, der wird reit sein, der wird uns specken. Der Skorpion, wenn sie das so tun, er braucht immer wahre Menschen. Das wird er brauchen. Und dann glaube ich, der Mensch ist der Schlag, wird einmal der Feind, der herrscht an den Menschen, so wie dann für den Mensch Dollar rechten, als was wir so tun würden sein, wie er ist. So dann brauchen wir für den Mensch so zu doll ran, an der Stelle, dass wir so tun würden, so doll ran. In Heuwelten kommen und er speckt uns einmal das Skorpion. Sie einmal erst, dass es steht. Menschen, die kommen und die wollen uns weitern, das wird uns specken. Aber was sagt er hier? Aber die wird das nicht schuden. Wogegen wird die das nicht schuden? Wegen die glaubst an den Namen Jesus. Sie, dann kannst du vergeben. Dann kannst du vergeben, dann kannst du loslassen, dann kannst du frei werden. Wegen wenn du den Namen Jesus brauchst. Sie, ich finde das noch nicht wahr. Das soll nicht, im Neuen Testament, das soll nicht können gewinnen. Wegen sie wissen, wer Gott wird. Und sie wissen, dass sie an Jesus Christus gerecht werden, dass sie kraftvoll werden an Jesus Christus. Sie, wenn wir das verstehen, dann brauchen wir nicht besser werden, dann brauchen wir uns nicht verhassen, dann brauchen wir nicht zanken untereinander, dann brauchen wir all diese Dinge, brauchen wir da nicht tun. Wo wir wollten da, wann nach Trouble kämpfen, wann nach uns wird, so tun, nach was proben, uns durchzukriegen, uns wird das nicht schuden, wegen wir sind immer gewinnen. An Jesus Christus sind wir immer gewinnen, wenn wir an Jesus sind, wenn wir an am Fetten da. Und dann ist es wichtig, dass wir das tun. Aber Jesus lehrt uns ein sehr wichtiges Ding, was wichtig ist, was wir sollen tun, wenn wir den Namen Jesus brauchen. Er lehrt uns dort, dass du erst ein Fasten im Beten, was wir machen tun, dass wir die Beise machen, gewinnen. In Markus Kapitel 9, du sagst, dass die Jünger, die können das nicht tun, und Jesus, er können das, und dann sagt Jesus, wenn du willst fasten im Beten, dann wirst du das können. Dann wirst du können. Die Menschen wird das fand ich, dass Jesus seine Jünger nicht fasten. Jesus sagt, nee, dass ich hier an Erde mehr sein, physisch, dann brauchen sie nicht fasten. Aber wenn ich wach sein, dann wollen sie fasten im Beten. Und sie, dort wird der Apostel sehen, wir wollen fasten im Beten.
Mir ist das interessant, sie sehen, Sieg in dir, können, dort die wollen die andere arbeiten, aber wir wollen fasten und beten, wir wollen das Wort Gottes predigen, wo wir, wegen sie wissen, du wir Kraft haben, wenn sie fasten und beten, dass sie können das Wort Gottes predigen. Wenn sie sich handgeben, dann haben sie den Mann. Dort wo wir in Petrus, einmal, wenn die Menschen brachen Kranke, wenn sie dachten, wenn bloß die Schatten, wo immer kommen, dann würden sie gesund worden. Aber weißt ihr, was das Interessantste ist? Dass es sagt danach, die werden alle gesund. Und man sagt, der wird nicht an den Schatten ankommen. Wir hatten gleich wieder das erste Schatten, weil es was sie glauben an Jesus. Sie glauben. Einmal wieder der Paulus, er hat seine Schweitdicke, und der schackt der Wahrheit. Sie wo wegen wieder, dass die Menschen geheilt werden durch die Schweitdicke? Wegen sie glauben. Sie glauben da an. Glaubst du da an? Glaubst du, wenn ich meinen Schweit aufwaschen, dann würde es an den nächsten passieren? Vielleicht wird viel zu ehrlich sein, nicht? Zu Deutsch werden sie nicht so nerv. Und so werden sie, glaube ich, geheilt. ich glaube wirklich, wir haben ein bisschen ein Problem. Aber das ist wichtig, dass wir fasten und beten dann. Wenn wir fasten und beten, dann können wir jeden so tun. Dann können wir je. Dann können wir gewinnen. Und im Namen Jesus passieren immer wahre die Heilungen. Sie brauchten den Namen Jesus, um die Heilungen passieren. In Apostelgeschichte 3, Vers 6 und wieder, du fängst wieder diese Geschichte von dort, Petrus und Johannes, die gehen im Tempel, so ist gewarnt werden gegen sie Glock 3 und sie beten. Wo sie sind eigentlich gewarnt, dann den Glockentiet, dann go wie einander wie beten. Sie hatten eine Gewarnheit, dann gingen sie und dann dürfen sie beten, dann fangen sie durch das Hormon, was 40 Jahre alt wird und da nach Himmel kann gehen und sagt Petrus da, selber und Geld habe ich nicht. Aber was ich habe. Sie, wenn wir nicht ganz so besorgt sein, an uns denken, aber wir wollen besorgt sein, dass Jesus wird an uns leben. Dass wir wollen arm mit uns drehen. Dann würden wir auch viel leichter können sein. In den Namen Jesus, steh ab und go. Sie, das stehen ab, und die jenken, die tanzen, die streichen, wie mutig. Hey, preis Gott. Und die Menschen gleichen dort nicht. Sie, wenn die Menschen preisen, das gleichen Menschen fertig nicht. Kostet danach down. Kostet danach Gott preisen, wenn Menschen dort vielleicht stierend ist. Sie, mir wird das interessant. Was sind die drei Helden an seinem Grot sehen hier so fern? Er fängt an Lied zu schreien. Er fängt an Lied zu schreien. Nicht Rohr, aber voll Frieden. Er lobt Gott und preist Gott. Ich dachte, lobt ihn schreien. Wo wegen? Wegen, wenn der Ältere nicht will, dann lobt ihn clean wegen Schreien für Jesus. Wenn ich nicht will, dann lobt ihn clean wegen Schreien für Jesus. Sie, die lehren mir durch eine Lektion. Er schämt sich nicht. Wenn der andere, wenn das ging, um Gott loben und preisen, er schämt sich nicht, um seine Stimme eine Hand zu heben, und Gott bis zu loben und preisen. Vielleicht denken wir so, weil der hat vielleicht noch nicht dort verstanden. Weil ihr dort verstanden, dort verlieren wir viel, wenn wir groß worden dann. Jesus sagt, wir sollen so wollen, dass die Kinder. Wir sollen so glauben, dass die Kinder. Sie, die sind natural, sie tun die Dinge. Wir haben viel zu leicht, wir haben kurz unsere Scham zu hoch und denken kurz an, was der nächste denkt. Und wir denken, was wird Jesus sagen, wenn wir mal lastig waren, nicht wollen wir Gott loben und preisen. Was wird er denken von uns? Aber vor allem darf ein bisschen Gott geracht dort am Himmel, wenn wir am loben und preisen da. In Apostelgeschichte 9, Vers 31, da fängt wirklich eine ganz interessante Geschichte. Jetzt sagst du es dir. Dann hat die Gemeinde in ganz Judäa, in Galiläa und Samaria Fried und büden sich ab in der Helle Jesus, gab einen Kraft und Mut, in Gottesfurcht zu wandeln, und sie werden immer mehr. Bis mal hier so ein klein bisschen denken, was hier so passiert. Er sagt hier an diese verschiedensten Städten, du wird Fried. Und was sagt es? Sie büden sich ab in der Helle Jesus, gab einen Kraft. Sieh, wenn wir uns untereinander abbüden, dann hast du so Kraft an uns, dann kommt der Heilige Geist und gibt uns Kraft, der gibt uns Mut, der gibt uns Fahrt, Gott zu dienen. Und das ist dort, wollen wir immer mehr zu der Gemeinde beitragen. Das ist dort wartet. Wenn wir wollen das dort leben, dann kann die Gemeinde wachsen. So, wenn wir wollen haben, die Gemeinde soll wachsen, dann machen wir diese Dinge tun. Hier gibt uns Dinge zu sein, was wir können tun.
Wat is dat wat we kunnen doen? Ons ondereinander opbouwen. Nou wat de Heilige Geest komt. Zegt dit, als Petrus ramreis, kwam hij ook wat lieder in bezag de Heilige door. Dan traf hij Aeneas, den gelähmte man, der du 8 Jahre im Bad gelegen hat. Petrus sagte an, Aeneas, Jesus Christus merkt die gesund. Stu ab und merkt den Bad. Aeneas stund, fuß ab. Ich denke an, wenn wir wollen mal wirklich so gehen, so als Jesus ging. Wenn wir uns so wollen, so zu gehen als Jesus, dann würden die Dinge passieren. Weil wir haben viel zu sagen, gesagt, er wandert nicht was. Er wandert nicht was. Aber wandert was? Was dann, wenn er am Tag wird passieren? Was wollen wir dann tun? Wo wir Frieden haben? Wir haben uns denken als Arach. Wir machen unsere Sinnesänderung ändern. Das ist was wir machen. Wir machen anders aufhören zu denken. Wir machen denken, wenn das passieren wird, dann wollen die Menschen sein, wie Jesus ist. Und dann wollen die Dinge anders passieren. Wenn wir wollen den Namen Jesus brauchen, dann wollen die anderen sein, dass du erst ein Leben ja Gott. Das wird passieren. So dort deuten sie das an verschiedenste Wege. So dort werden Todes abgewagt war zum Leben. So eine Geschichte fingen wir auch kurz du wieder, eine Apostelgeschichte, ich wollte nicht lesen, aber du fingen wir dort du wieder eine früh Tabia, sie starb und sie wie eine ungenommene Person, eine abkickende Person, was sie wird. Und als die Menschen dort hier, und Petrus wieder dich bieten, dann leuten sie Petrus kommen, und Petrus, kam daheim, und wagt diese Tabia vom Tod ab. Schickt der andere die Stuhl, die Menschen wissen, was für eine gute Worte der getan hat. Petrus ging dann und sagt, Tabia, steh ab. Und er kickt an und bracht nicht den anderen Menschen. Das wird passieren. Da. Wir glauben da vielmal nicht an, wenn es war. Wir glauben nicht, dass das Wahrheit ist. Nicht? Wenn wir dort nicht an glauben, dann sagen wir, das wird es nicht so. Dann merken wir Gott zum Lehnen, so zu sein. Das ist was wir tun. In Apostelgeschichte 20, das ist noch eine sehr interessante Geschichte. Und ich habe mir gedacht, wenn ich mal den Mädel danach, bis einmal predigen, und die würden schleuprig worden. Was würde dann passieren? Hier ist Paulus, der predigt, noch was an der Nacht, und er soll Mädel an der Nacht, du sagst, was du dann am dritten Straßen, und du einer, der sagt am Fenster, und du sagst nicht Rütenverses wieder haben. Und das ist einer, der fällt rauf, und vom dritten Stock rauf, und er ist tot. Und sie bringen ihn an, und Paulus schmiert sich über Arm, und er wagt ihm ab vom Tod. Man, das ist eine gute Geschichte, ne? Das ist eine gute Geschichte. Aber wenn ich die würden, kann Pott sein von dort. Wer wirst du wollen sein? Wenn von der Person wirst du wollen sein, wird der Rauf und ein Dreh abgewagt wird, oder wirst du Paulus wollen sein? Wer wirst du wollen sein? Ich glaube jetzt nicht, das Wichtigste, wer wir wollen sein. Das Wichtigste ist sein, dass Gott ist allmächtig. Und er kann Dinge tun. Und Gott tut Wunder. Und er wagt Menschen von dort ab. Er tut das. Sehen Sie, es dort passierende Dinge. Wenn wir denken, das ist ich will das Geschichte was lesen, das ist so wundervoll. Hier ist eine Apostelgeschichte, 16, Vers 16. Hier ist als ein Tag, als wir nur den Platz gingen, zu beten, einmal war es interessant, sie gehen auf eine Stätte zu beten, nicht so? Da traf wir einen skloven Frühmensch, der ein Wahrsager jetzt hat. Und der Herrn, durch er Wahrsein viel anbrach. Man, Gott gelte da. Der Frühmensch kam Paulus und uns hing heran und schrie, diese Männer sind der allerhöchsten Gott seine Diener, der uns sagen, wo wir können selig werden. Sie sagt hier in Wirklichkeit nach der Wahrheit, aber hör mal, was hier in 18. Vers sagt. Das sei einen Tag nach dem anderen. Weil Paulus durch er so verdrießlich war, das hört sich von nicht? Dass er so verdrießlich war, dass er sich umdreht und sie unter den Gästen sieht. Ich gebe dir in Nomen Jesus, in Jesus Christus seinen Namen, ut Rite kommen, und Fuß für Leute Jesus are. Sie einmal erst das steht, wie man erstmal verdrießlich war, was wir je in der Beise Macht schaffen dann. Verdrießlich war.
Wem hat das einmal so gegangen? Haben erst mal was verdrisslich war und dann hat jenen, der bei der Macht geschaut. Sagen wir, wenig was abheben, aber das sind so der Bekannte. Ich bekannt, einmal, ich kann an mehrere Occasions, mehrere Mal kann ich mich erinnern. Ich war erst mal verdrisslich. Wir können sein Dahl, nicht? Weil das hört sich der Schlag so. Verdrisslich hört sich besser. So, wir waren verdrisslich. Und als wir verdrisslich waren, dann fangen wir an, erstlich vielleicht zu fasten und zu beten. Und dann sehen wir zu so tun. Nicht mehr hier, ob das steht, wo ich nicht mehr, als es dort ja, nicht? Und was passiert? Dann muss der wahr. Wir können uns von vielen Geschichten, sind es dort, glaube ich, untereinander uns verteilen. Und wir sollen manchmal, wenn wir spazieren am Asch, wir sollen uns von diesen Geschichten verteilen, wo wir haben gefällt, jeden, der bei so macht, und wo dann immer weiter, der bei so Gäste verloren hat. Wo wir, wenn es an den Nomen Jesus als Kraft, dann haben wir jeden, der macht, stehen. Und ich will zu uns das sein von dir. Kraken don't, das Fan, wenn je noch mal verdrisslich war, wenigstens dann nehmen wir Stellung. Was verdrisslich? Nicht jeden Mensch, nicht jeden Ding, aber wo mal verdrisslich, jeden so tun. Wo mal verdrisslich der Weg. Wo der Nächste leiden hat, wo der Nächste vielleicht nicht kann im Sieg sein, wegen du hast vielleicht ein Yes, was der Mensch immer weiter festhalten hat. Und dann mal drei sein und sein, und von der wieder in den Namen Jesus weich. Und diese Frühmensch, der wird frei. Und so haben viele, sind frei geworden, durch den Namen Jesus. Ich kann mich von vielen Menschen erinnern, wo wir haben für Gebet, wo wir haben gestern gehört und so wieder, die sind frei geworden, wo wir brauchten in den Namen Jesus Christus. Wir haben gefasst im Gebet und in den Namen Jesus Christus, dann wird der Jesus weich. Dann wird der Jesus weich. Und der kommt von der Weisheit. Wenn die Dinge hast in deinem Leben, in den Namen Jesus, kann der weich. Und das gute Ding ist, du brauchst nicht einmal looten für die Beten, die kosten die Salz in den Namen Jesus, kostet dort down. Sie vielmal kommt so tun nach einem, und der will mit seinen Gästen ein belassen, und dann kann wir eigentlich an den Namen Jesus, kann wir sagen, nicht mehr als es steht, nie was nicht kann. Ich glaube, wir tun das für. Ich würde auch das mehr machen. Man, dann kommt der arschige Gedanken an, der will ihm durchrieten. Dann mag ich sagen, no. Jesus, was du nicht kannst, das soll mich durchrieten. Ich brauche den Namen Jesus. Du brauchst den Namen Jesus. Das für wir. In Apostelgeschichte 8, Vers 6, diese Geschichte, weil ich brauche zum Schluss, und hier sagt es, das ist das. Und das Volk wird sich einig. Kann ja immer wahr sein, was das braucht, zum Dinge, was passiert, da braucht wir uns einig sein. Sagt Jesus das. Und das Volk wird sich einig in beide Sachen. Aus der Hirten, was Philippus sieht, in der wundertätigen Sauen der Heidheit. Heißt ja. Sie werden sich einig. Aus sei dort Sauen, aus sei dort Hirten, was passieren, dann werden sie sich einig. Willst andere Gäste führen mit einem großen Geschrei, mit viel besetener Ried, in viel, die gelähmt und lohn werden geheilt. Und du wirst eine große Freude an der Stadt. Du wirst eine große Freude an der Stadt. Und diese Stadt, wo du beim Wohnen, kann viel Freude sein. Wenn du den Namen Jesus brauchen. Und wir den Glauben dann. Wir uns einig waren mit Gott. Wir im Gebet sind. Dann kann Friede in unserer Kolonie passieren, in unserer Stadt. Und die, wenn wir kicken das online, wenn die dort glauben das, du kannst in den Area, du kannst Friede passieren in dein Leben. Du kannst Friede passieren in dein Leben. Du kannst frei gesagt werden in den Namen Jesus. Glaub du an. In den Namen Jesus Christus kannst du frei sein. In den Namen Jesus Christus, je wat hier gebannt zijn, je wat online kijkt, je kan frei worden, want je den Namen Jesus braucht. So da kannst du den Kampf gewinnen. Want so tun je in die Kämpfe, die will die Lehnissen an die Menschen, die will die sein, die all diese Dinge, was die nicht passt. Und die will die durchrieten mit Krankheiten, mit Weidel, mit Bedrägung und so weiter. In den Namen Jesus Christus kannst du dort daunen. Du kannst frei werden. Wenigstens, du hast Autorität. Und die best einig geworden in den Namen Jesus. Und die best einig geworden mit Jesus. Wo die einig von dir mit Jesus?
Von der Gemeinde will ich sagen, weil wir uns einig worden mit Jesus, weil wir da erfahren, ist, was wir ever haben. Ist der Herr will sich bewiesen. Das Gäste, die waren schrieden, die waren wach dran. Wir haben Macht über die Weise Gäste. Halleluja. Aber wird ihr nicht abstehen und anfangen, ihnen Gott zu loben und zu preisen. Wegen sie Nomen, als über alle Nomen sind. Und hilft sie ihnen Nomen ab, dann sagt Jesus als über alle Nomen. Jesus als über alle Nomen. Wegen Jesus als über alle Nomen. Den Nomen Jesus, über den Nomen Jesus fragt mich, dass ich den habe. Über den Nomen Jesus, wo wir Frieden haben. Den Wand ich an, wegen der haut mich. Der führt mich da. Der bringt mich zum Sieg. In den Namen Jesus. Der bringt mich zum Sieg. Wegen du hast das Kraft an ihm. Halleluja. Gebt den Herrn Applaus und fangt ihm an zu loben. Fangt ihm an zu sein, er ist gut. Sagt ihm, wie wir, dass er gut ist. Sie wollen hier singen, aber ich will sagen, wie wir. Sagt ihm, wie wir, wo gut er ist. Wat den Namen von Jesus Christus für Gemeinde. Sagt ihm dort. Wat het begint aan. Sagt ihm dort. Das dort die am Magnify. Das dort die am Vergraten an ihn selbst. Ich kann am nicht vergraten, aber ich kann am an ihn vergraten. Das ist dort. So los dann im Fest an. In der Namen Jesus.
Break every chain, break every chain, break every chain. Du hast Kraft in Jesus sein Namen. Wir machen uns zu lehren, sein Namen, Bruder. Mehr sollen Dinge von der Dag noch wie uns lehren. Maar het eerste mal nicht geschafft habe, aber frisch. Smorgens als ik de Geschichte lesen deed van wie Jesus met den Bruder anreden deed. Matthäus 21 vers 9, du sagst dit. Je zegt dat du in Gott sein Namen kennt. Eigentlich sind gesegnet, wenn wir kein Jesus sein Namen von der wir ben taub amen. Seid gesegnet. Denkt ihr an, dass wir sind der Kopf und nicht das Seele. Wir brauchen sie Namen, wir sind Sieger, wir nehmen das Schwert und wir kämpfen. Und wir kämpfen mehr als Fleisch und Blut. Wir kämpfen Gäste, die wo wir unseren